sagst du voll richtig. Ja. Die Unterwolken und die Oberwolken. Dass die Unterwolken anders lang gleiten als wie die Oberwolken. Wegen dem Luftdruck. Wegen die Kälte und Wärme. Schon wieder zurück. Es ist noch da jetzt kommen sie wieder zurück. Jetzt hab ich was gehört.
jetzt natürlich mit dir gesprochen. Oder so. Oh, nicht Nadine. Jetzt kommen die Wolken von rechts jetzt rüber. Jetzt kommen Tiefenwolken. Mann.